Ich bin Käpt'n zur See und Frauen sind mir heilig. Er dachte, ich wäre ein Penner. Ich bin Käpt'n zur See und habe mein Patent A, B und C und die Sechs. Jo, alles Glock 8, Herr Jung. So, die werde ich mir jetzt einverleiben. Ich kann ja auch noch einen Bullkorn kaufen oder Lütten. Den ziehe ich mir gerne rein. Ich bin christlicher Seefahrer. Das ist eine spanische Torrego-Tänzerin. Spanisch, aber sicher doch. Ich bin zweimal um die Welt gereist. Hast du geile Schengelungen.